Ja, ihr hört es bestimmt, hier in Herten funktioniert der Serienalarm sehr gut. Top. Also, wir sind gewappnet. Auch die Nina-App ist hier runtergeladen und auch die gibt hier Meldungen raus. Also ladet euch die Nina-App runter. Das ist keine bezahlte Werbung. Nein, das ist freiwillig für euch. Einen schönen Tag noch.